Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch und zu einem weiteren Rotel Suppenwoche Rezept. Heute machen wir eine Sauce für Pasta. Ich versuche es einmal. Nämlich eine Tomatensauce mit Thunfisch. Für das brauchen wir folgende Zutaten: Dosentomaten. Ups, das war jetzt dumm. Thunfisch, ich habe nicht den mit Öl genommen, sondern den im Salzwasser oder im eigenen Saft. Zwiebeln und Knoblauch, frische Tomaten, ein bisschen Basilikum, Gewürz und jetzt ganz etwas Schlimmes. Ich habe so einen Maggi-Würfel drin. Ich bin ehrlich vor der Kamera. Ich brauche die Scheibe. Ja, schaffen wir es. Dann kommt das schöne Teil hier auf den Thron. Deckel drauf. Und ich probiere jetzt wirklich, die Sugo mit dem Suppenprogramm zu machen. Tada! Und während das jetzt am Köcheln ist, tue ich die Teigwaren rüber und bin gespannt, wie das wird. Tada! Fertige Sauce. Und jetzt bin ich gespannt auf die Konsistenz. Schmeckt herrlich fein nach Tomaten und Thunfisch. So, jetzt der Geschmackstest. Über die Teigware rüber tun, ein bisschen Käse rüber gerieben, wunderbare Sauce. Also, man kann super Tomatensauce in diesem Gerät machen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ich würde sagen, wir sehen uns schon bald wieder und bis gleich. Tschüss!